So. Danke. Mac, alles Pfeife, du. Hat en sie jetzt schon oder net? Passt, sie is wenigstens für was nützlich. So. Oh. Wir werden jetzt mal tauschen, weil da vier Raketen, das is net viel. Prinzipiell gesehen is das gar nix. Ah! Geh, komm, Chris. Trottel. So. Was? Hermagor? Dass sowas gibt. Der Hermann aus dem Hermagor. Da! Au, also der hat jetzt. Nein, net. Scheiß Spiel. Ich bin fast hin. Doch, is. Wir nehmen den Raketenwerfer jetzt noch ein bissel mit. Wir brauchen dringendst einen Erste-Hilfe-Koffer oder so irgendwas. Ja. Also ich hab keine Raketen mehr. Also wurscht. Ich bin so deppert. Da, du Honk. Friss. Ja, Champagner, du. Also, jetzt wollt ich da wieder runter gehen. Aber das Spiel versperrt mir da ein bissel den Weg. Ja, ja. Die Uta kommt schon. Wird da gleich mal Manieren eintrichtern. Du hast Luftaufnahmen von Las Vegas gefunden. Toll. Die kann ich auf Google Maps auch finden. Hat sehr viel gebracht. Au! Wo ist der Arsch? Ah! Mekala, hilf mir, du Trampe, du Schiercher. Au! So, Atakuja. Geht's in den Arsch. Au! Ich brauch Medikit, ich brauch Medikit. Wo is eins? Die Frau macht mich fertig. Ich bin fast hin. Ja. Du dummes Stück, du, wenn ich da allein durchlauf, tu ich mir einfacher. Ja, ja. Das war jetzt zwar nicht die feine englische, aber Probleme hab ich genug, also halt die Pappen da draußen. So, bitte friss. Warte mal, die Raketen haben wir gesagt, halten wir uns. Ja, danke, Mekaba, dass du mal was tust. Du altes Suppenhuhn, Schierches. Ha! Wir sind auf der sicheren Seite. Und Raketen hammer aa. Wie sie gleich alle tanzen, ha? Erpressungsziele, schön. Ah. Wie hammer denn? Fünfe. Jetzt schau ich nur grad, wo mer grad noch a bissel was übersehn ham. Ah. Okay, passt. Wir können weiter marschieren. Sie werden's nicht kapieren. Komm her da. Und dafür dramatisch krepieren. Alter! Oh. Sehr gut. Mädel, du gehst mir so auf den Sack, Huckepack. Wie viel Raketen hammer denn jetzt? Sieben Stück. Es kommt nämlich ein kleines Stück da jetzt da in den ganzen Kralabababa. Wie kommen... Hallo? Wo geht's denn da jetzt weiter? Ah, da. Okay, sorry, mein Fehler. Mer jetzt nur horchen, wo der nächste Raketendutsch is, da hinten. Ja, ja, das wissen mer schon. Okay, gehn mer weiter. Genau. Da is jetzt das letzte Stickel. Da. Dieser kleine, unscheinbare Vorplatz, was? Deckung! Ah. Makaber, steh mer net im Weg, du Trampe, du Schiercher. So. Ja, wir müssen uns da a bissel Gehör verschaffen, es hilft nix. Ja, du Kruzifix, du. Rechts von Ihnen ist noch einer. Ich hab ihn gehört, mein Schatz, du Arschi-Barschi. Ups. Okay. Arschi-Barschi. Na gut. Wir laufen mal da eina. Vielleicht is da noch irgendwas Nutzloses. Ah, da. Ich hätt sollen das Medikit sparen. Was is das? Ah. 1981. Wow, das sind sehr alte Dokumente. Die sind ungefähr gleich alt wie ich. Bin auch 81. Rechte Flanke, mehrere Ziele. Ich bin auch 1981 geschlüpft. Platsch. So. Scharfschützen! Au! I weiß net, von was für einer Seite, du Trampe, du. Am liebsten würde ich sie erschießen. Sie ist so nutzlos. Ja. Ah! Rückzug. Ja, sie is net unbedingt die hellste Birne auf em Birnenbaum, also von dem her sei mir verziehen. Aber mir san fast hie, das taugt mir nix. I will das Level net nochmal machen. I such Medikits, Medipacks, sonst irgendein Schas da hinten. Kontakt! Feind rückt vor! Feuer frei! Feuer! Ja, halt's Maul. I muss mich zuerst heilen. Heilen und an dir aufgeilen. Sorry. Ah! Okay. Neun Raketen. Neun Raketen. I schau nur grad. Okay, mir kennen so angehn. Mir kennen's von der Seit machen. Ah! Wir sind fast da. Wir dringen über die vor uns in das Stahlwerk ein. Sorry. So. Rakete. So, Entschuldigung, dass das jetzt a bissel laut wird, aber grad das macht das aus, das Spiel. Scheiße, wir haben keine Raketen mehr. Sehr gut. Im Übrigen, ich hab die Anstalt einmal erwähnt und das letzte Level, da macht's euch auf was gefasst. Da geht's ab. Im letzten Level heißt's nur mehr Dauerfeuer. Schade. Ja, all diese nutzlose Gewalt. Ah. Ich schau mir nur grad abseits des Weges, vielleicht findet man noch irgendwo Raketen. Das ist unser Gebäude. Bringen wir es hinter uns. Ja, dein Ehrgeiz in Ehren, Mädel. Aber der ist relativ nutzlos. Dringe in das Rezanov-Gangsystem ein. Na toll. Da, Freeze, Depperter. Ah, ich hab keine Granaten mehr, scheiße. So. Atakuyo. Ja, dann zeig mir mal dein Atakuyo, du. Was? Wo? Wer? Also da. Mädel. Ich hau dich gleich blau. Da. So, ich glaub, wir haben's für heute. Na, noch net einmal. Ich weiß ja gar net, ob das Spiel überhaupt... Sektor gesichert. Weiter jetzt. Über das Gangsystem kommen Sie in das Stahlwerk. Wir treffen uns dort. Verlaufen Sie sich nicht. Knochenbruch, Kieferbruch. Ja. Bis dahin. Oh. 143 Gegner in 34 Minuten. Na bitte. Okay, wir sind, wie du siehst, das haben wir noch vor uns. Das nächste Mal sehen wir uns im Stahlwerk wieder. Die Episode dauert ja derzeit grad 36 Minuten. Ich werde sie versuchen, auf 2 mal 18 Minuten runterzuschneiden. Bis zum nächsten Mal. Baba.